Moin moin, hier ist Lisa Wette und hüt mokviter hoppen positive Affirmationen für die Leif taus sylms. Aber taue ist, wat sind denn positive Affirmationen? Positive Affirmationen sind Kurte und Chlore utsorgen, die an us sylms, an us egen ünne Bewusstwähen richt sind. Und gerade diese Lütschen utsorgen, die du dir best ein paar Mal an Dach wiederholen deist, hebt ein so groden Kraft und utwirken, ob die persönlich entwickeln, die leif taus sylms und mag die, die ein Dach schöner, utspannter und positiver. Sie höp die negative Sätze, die du die öwe die Sülm hast und auch öwe die Sülm glöwen deist, aftau lenken und den ünne Bewusstwähen in die Sülm verdruhen tauloten. Jed ein Satz kann den Affirmationen wähen. Sie möht nur richtig formuliert wähen. Sie möht im hier und nu wähen, also in den Nutit. Und nur wähe mit positiven Bedüden kommt, do Wius hin. Also, wir hebt absolut keine Toleranz gegen öbe negativen wähe. Sölkt die den heil egen wech, den Affirmationen mindestens einmal an Dach, tau lesen, tau hören oder do an tau denken. Mit lütschen Zetteln an Kölschab oder aus dem Wecker in dem Telefon. Wähe es einfach kreativ und bau die dat so aus lütschen Stolperstein in dien Dach in. Ich taue ein bisschen, hef meine positive Affirmationen aus lütschen Zettel in der Lissi hängen, also in meinem Auto, wo ich beim Inschloppen die Zettel sehendau und beim Upwalken werde. So komme ich an meinen positiven Affirmationen nicht einmal an Dach nicht verbie. Ich habe hier nu twinig positive Affirmationen für die, der die mit der Leif Taudi Sülms helfen dauert. Hör sie die in Ruhe an und schnack sie in dien Kopf nur. Und so geht die Idee ruht, der sich für die richtig anfällen dauert. Ich hef die auch all die positiven Affirmationen und Plattdeutsch noch einmal in die Infocord schreiben. Falls du die abschreiben möchtest, kannst du die doch einfach gut trägen. Okay, fangt wie an. Ich leif mich so, as ich bin. Ich bin stolz ob mich. Mein Leben ist voll von Glück und Leif. Ich bin stolz ob mich. Ich löw an mir silms Ich bin maurig Ich bin stark Ich verdähn, das leiftau wahn, nipp unnau, so as ich bin Ich folg mein eigenerwarten an mir silm Ich laute negativdenken los Mein heilen lief ist wundervoll und ich geh mit ihm voll leif und sorg um Ich leif in Freit mit all dat, wat im Leben passiert Ich bin oben und ehrlich, taumi silms Ich geif jed ein Dach mein Best Ich erreg dat, wat ik mi fernehm dau Ich bin nipp unnau dur, wo ik wänschal Ich schaff dat Ich komm jed ein Dach näher taumin teil Ich leif dat leven So fix sind find ich positive Affirmationen, Fabi Ich hoop, du hättest din eigen positive Affirmationen funden Und schrief mi dat gern in de Kommentur Wo du din Affirmation as lütsche erinnere mi hätt Ich freu mich von dir zu hören Und nu, af mit di in diesem wundervollen Dach Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal